Heute sind wir am Arosa Klassiker und jetzt gehen wir dann nachher gerade mit dem Renntaxi hinter uns eine Runde fahren hier auf der Strecke. Wir sind sehr gespannt, das ist ein RS6, soll schnell sein und heftig. Wir sind nervös. Kurt Leimer mit der Startnummer 261. Bist du ready? Ja. So. In wenigen Minuten geht es los. Und ich bin nervös ohne Ende. Jetzt sind wir in den letzten Sekunden vor dem Start. Ich bin doch relativ nervös, Nati Bert. Ja. Sag etwas. Es wird heftiger als jede Achterbahn. Gell? Und er ist ein cooler. Der glaubt gar Vollgas. He? Der schaut, dass wir gewinnen. Ja, glaube ich auch. Wir gewinnen vor allen anderen. Unser Renntaxi Nummer 7. Da bist du schon bereit. Er ist fest nervös. Seine Hand zittert nämlich ganz fest. Sieht man da? Nein, spiegelt. Unser Fahrer kommt. Gleich geht's los. Gut, also viel Spaß. Ja. Okay. Danke. Wow! Nathalie! Wow! Gut, perfekt, ja, großartig. Gott, ist das geil! Wow! Wow, geil! Wow!
schon da. Wow. Wow. Großartig! What? Hat's gefallen? Und wie? Nathalie?